Danke, dass ihr euch schnell Zeit nehmt. Wir haben ja jetzt dann den 1. August, oder? Die Frage ist, was messt ihr dem für eine Bedeutung bei? Ich weiß nicht, also es gefällt mir, dass es 1. August ist. Da können wir es wieder genießen. Ja, es ist auch halt, das ist schon Fest von der Schweiz. Die Schweiz ist ja dann sozusagen so wie neugeboren, Geburtstag sagt man ja eigentlich. Und ja, ist eigentlich interessant, man kann es genießen, es ist toll, man hat seine Kollegen, ein bisschen Feuerwerk anschauen am Rhein. Ist eigentlich super. Ja, könnt ihr euch etwa vorstellen, wie alt die Schweiz jetzt schon wird, am nächsten 1. August? Ich habe das Gefühl, 200 vielleicht? Ja, 200 vielleicht. ich habe das Gefühl 150. Ah, sie wird 724. Das ist ein bisschen älter. Okay, nicht schlecht. Ja. 2012 August hatte ich eine Freundin gehabt, weißt du noch? Henri. Ja. Das Jahr wieder irgendetwas dieser Art. Immer wieder. Immer wieder, okay, sorry, gell. Wieder ein Witz. Ja genau, 1291 ist das Datum gewesen. Es wird ja umstritten, ob denn die Schweiz wirklich gegründet worden ist oder nicht. Was glaubt ihr? Also ich denke schon, weil wenn es jetzt schon 700 genau ist, dann ist schon glaubwürdig.